Ich weiß, so kleine Händ, ich hab so kleine Foodhänd, eigentlich auch Händ wie für einen Gynäkologen, für so einen Foodcooker, ne, mehr oder weniger, na, weißt du, deppert. Tut mir ein bissel weh, ne? Ein paar haben eh einige so eine Bandage drüber, so eine Fasche oder was, ne, wie die Tennisspieler was haben, ne? Sehnenscheidenentzündung oder wie der Dreck heißt, ne? Das war ein Arsch, das ist richtig, da schau her, das ist sicher ein Kugelschreiber, ein Kugelschreiber und ein Block, ne? Das mich erinnert, was ich jetzt auch hakel, ne? Der Scheißdreck, na, ist nicht meins, ne? Ist nicht meines, na. Na ja, gar nichts. Das ist arsch und zwiderig. Nein, das ist nicht mein Hocken, nein, das ist nicht meine. Ich will wieder ins Lager zurück, ich will Stapler fahren, ich will, ja, oder lieber eben auf und an hatschen, die Ware einsammeln, suchen in dem Regale-Dschungel und einsammeln und suchen wie ein Trottel und das hinführen, aufstapeln auf einen Lastwagen oder irgendwo in Produktionshallen, so irgendwelche Bandel, Fuden, also Fließbandweiber, ja, das muss ich irgendwo hinbringen. Nein, das ist nicht meins. Die ganzen Touristen, die vielen Leute machen mich deppert, ja. Und dann ist Englisch, mein Englisch ist ja nicht das Perfekteste. Ja, ein bissel verstehe ich schon, wenn sie sagen: „Do you want a beer or wine?“ Und dann brauchen die so lang aus Dänemark, aus Deutschland, und das dauert so lang und dann der Schoder, oder was da herrscht in den Garten, in den riesigen, riesigen, riesigen scheiß Gastgarten, ja, das ist ein Wahnsinn, bist du deppert, bist der Dreck runtergerunnen. Und jetzt dann noch, ich hab kein Auto, kein Führerschein, nix, hab müssen mit die Öffis auch heimfahren, das war ein Horror vom Feinsten, ne, da kann ich, bist du deppert. Steh bloß noch dazu, geschissen bis zum Geht-nicht-mehr. Nein. Fürchterlich, der Tag. Fürchterlich. Der Kellnerjob, nein, das ist nicht meins. Ich hab mir das eingebildet. Ich hab mir gedacht, was, ich war mal Verkäufer, ne? Ich war Farbenverkäufer auf der Meilenhauptstraße, Herrenmodeverkäufer auf der Marie-Rudolf-Straße vor vielen, vielen, vielen Jahren schon, ne? Und da hab ich gedacht, nein, ich möchte das, ich bin gesprächig, ich bin gesellig, nein, ich möchte jetzt einmal eben so einen Kellnerjob, ne? Vielleicht irgendwann entdeckt mich wer, ne? Da hat's ja früher geheißen, die Entdecker, ne? Die, wo die Künstler entdeckt haben für, weiß ich nicht, für Filmschauspieler oder weiß ich was, oder also Theaterschauspieler, der lang schon her, ich bin schon wieder zu viel nostalgisch unterwegs, aber scheißegal. Da entdeckt dich keiner, da entdeckt dich höchstens der Oberkellner, wenn du irgendwo die Gach auf die Seiten gedruckt hast und eine geschickt hast, sagt: „Und der gleich, der gleich“, wie ein Wachmann, ne? Da, dort, oder Verkehrspolizist, da, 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 sehen Sie das nicht, sehen Sie das nicht, nein, nein. Und die Leute winken und die gehen da so am Arsch mit den vielen tausend Sprachen. Nein, und das eben, ja, das ist nicht meins, das ist nicht mein Hocken, das ist irgendwie, ja, ich weiß, ich bin ein Lebensentertainer, ja, das passt schon, ja. Ich bin, aber das ist, Alter, mir tun die Knie weh, mir tut eben die Hand weh, das